Wo bist du denn eben? Geh erstmal nicht viel weg hier. Wir sind keine Karte. Wir hoffen uns nicht. Entschuldigung. Ist jemand draußen gewesen? Keiner war da draußen und es geht auch keiner raus. Du stellst Fragen. Wir sind doch nicht lebensmüde. Jetzt noch surfen wir eine 1A-See-Bestattung. Der reizte Horror. Los, weg hier. Da wird mich keine 10 Pferde mehr rauskriegen. Bis das jetzt richtig rausgehen. Das sind gerade rechernes Entserge. Na, hast du irgendwas verloren? Special Agent Utah. Ich wusste, auf dich ist Verlass. Ich habe Mexiko von Nord nach Süden abgesucht. Und irgendwann bin ich über eine Leiche gestolpert. Das war ein Baja. Und wie sich herausstellte, war es Rossi. Schon klar, er ist wohl ein Eingeraten, der besser war als er. Und in Sumatra habe ich einen alten Pass von dir gefunden. Und auf den Fidschi-Inseln habe ich dich um eine Woche verpasst. Aber eins wusste ich immer, den 50-Jahre-Sturm würdest du dir nicht entgehen lassen. Richtig. Ist schon Winter. Jetzt hast du endlich deine Wahnsinnswellen und kannst leider nicht rausgehen. Ich warte, dass die Richtige kommt. Unsinn, die Show ist zu Ende. Du hast dein Konto überzogen. Wer dir vertraut ist, erledigt. Eine Pechsträte. So was muss man verkraften. Ironie des Schicksals, dass man hinterher alles weiß. Serfst du eigentlich noch? Jeden Tag. Komm jetzt, Bodhi. Wir müssen gehen. Du hast keine Wahl, das weißt du. Das sehe ich ein bisschen anders. Wir müssen gehen. Ja! Nein! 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 Ich habe Ihnen gesagt, dass du keinen Widerstand leistest. Nein! Ich will nicht in so ein stinkendes Loch eingehen! Mach ich nicht! Betauere, Junge! Daran hättest du früher denken sollen! Du gehst in den Knast! Ich bin in die Linke. Ja, Sir! Und vergesst nicht, der Bruch ist gefährlich! Ja! Okay, mein Freund! Okay! Du hast mich an der Kette! Ich wandere in den Knast und werde bezahlt! Und Johnny Juta hat es endlich erreicht! Zufrieden? Gut für dich! Wirklich großartig! Du wirst der ganz große Held sein! Aber sieh sie dir an, Johnny! Sieh sie dir an! Das gibt's nie wieder! Das wird einem nur einmal im Leben geboten! Lass mich da rausgehen! Lass mich nur eine Welle abbreiten! Dann geh ich mit! Nur eine einzige Welle! Wohin kann ich denn abbauen? Auf beiden Seiten sind hohe Klippen! Glaubst du, ich packe nach Neuseeland? Auf diesen Moment warte ich schon eine Ewigkeit! Lass mich nicht hängen, Amigo! Na, was ist? Sie können hier nicht stehen bleiben! Zurück! Alle zurück! Gehen zweimal die Franken sichern! Nur eine Welle! Vaya con Dios! Adios! Vaya con Dios! Adios! Habt ihr aber gedacht? Das darf doch nicht wahr sein! Die lassen ihn einfach gehen! Das ist ein Irrtum! Unglaublich! Der Kerl ist verrückt! Euch die Wellenberge an! Das kann doch so schief gehen! Wir schnappen in uns, wenn er zurückkommt, Leute! Der kommt nicht mehr zurück! Der kommt nicht mehr zurück! Der Kerl ist aus! Der Kerl ist eine Ausnahme! Der Kerl ist eine Ausnahme! Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.